Also wir haben uns in den letzten 3 Stunden mit dem Erlkönig verfasst und wir werden jetzt so ein Theater machen und das Gedicht vorlesen. Der Erlkönig von Johann Wolfgang von Goethe. Der reitet so spät durch Nacht und Wind, es ist der Vater mit seinem Kind. Er hat den Knaben wohl im Arm, er fasst ihn sicher, er hält ihn warm. Mein Sohn, was birgst du so bang dein Gesicht? Siehst Vater du den Erlkönig nicht? Den Erlkönig mit Kron und Schweif. Mein Sohn, es ist ein Nebenstreit. Du liebes Kind, komm geh mit mir. Gar schöne Spiele spiel ich mit dir. Manch bunte Blumen sind an dem Strand. Meine Mutter hat manch kühlen Gewand. Mein Vater, hörst du nicht, was Erlkönig mir leise verspricht? Sei ruhig, bleibe ruhig, mein Kind. In dürren Blättern säuselt der Wind. Willst feiner Knabe, du mit mir gehen? Meine Töchter sollen nicht warten schon. Meine Töchter führen den nächtlichen Rhein und wiegen und tanzen und singen dich ein. Mein Vater, und siehst du nicht dort Erlkönigs Töchter am düsteren auf? Mein Sohn, ich sehe es genau. Es scheinen die alten Weisen so grau. Ich liebe dich, mich reizt deine schöne Gestalt. Und bist du nicht willig, so brauch ich Gewalt. Mein Vater, jetzt fasst er mich an. Erlkönig hat mein Leid getan. Dem Vater grauset, er reitet geschwind. Er hält in Armen das ächzende Kind. Er reißt den Hof mit Mühe und Not, in seinen Armen das Kind war tot. Die Hauptpersonen sind der Erlkönig, der Vater und der Sohn. Und in dieser Ballade geht es um den Vater und den Sohn, die durch den Wald reiten. Und da treffen sie den Erlkönig. Und der Erlkönig möchte gerne das Kind mitnehmen. Und dann, wenn sie am Hof sind, da steht das Kind. Und ich werde euch noch etwas von Johann Wolfgang von Goethe erzählen. Johann Wolfgang von Goethe ist am 28. August 1749 in Frankfurt am Main geboren. Er ist am 22. März 1832 in Weimar gestorben. Er war Dichter, Naturwissenschaftler, Kunsttheoretiker und Staatsmann. Er war mit Christine von Goethe geboren und sein einziger Sohn war August von Goethe. Und jetzt werde ich noch den Lehrerkönig vorstellen und das ist eine andere Verfassung von dem Erlkönig. Er läuft durch den engen Flur so geschwind, es ist der Lehrer mit seinem Kind. Er hält den Knaben fest am Ohr, was hat er mit dem Jungen vor? Mein Lehrer, wo bringst du mich hin? Was hast du bloß mit mir im Sinn? So schnell sind wir noch nie gegangen, wird uns der strenge Direktor empfangen. Mein Schüler, sorge dich nur, der Direktor, der wartet am Ende vom Flur. Du kannst dir schon denken, was er mit dir tut, darum verlässt dich jetzt auch der Mut. Mein Lehrer, es tut mir so leid, von nun an bin ich zu jeder Hausaufgabe bereit. Kurz, lang, leicht oder schwer, anstrengend werde ich mich diesmal sehr. Mein Schüler, es ist aus, so leicht redest du dich nicht heraus. Mir reicht es, das Maß ist voll, Hausaufgaben nicht machen, das finde ich gar nicht toll. Der Schüler weint erbärmlich, vielleicht lässt der Lehrer erweichen sich, sie erreichen die Direktion mit Mühe und Not, das Ohr des Schülers ist purpurrot. Doch warum bremst der Lehrer so verdrossen? Auf der Tür klebt ein Zettel, leider geschlossen. Ja, ich werde jetzt noch eine moderne Fassung vom Erlkönig vorlesen. Wer knattert so spät durch Nacht und Wind? Es ist der Vater mit seinem Kind. Der Vater Joe mit dem Sohne Dick. Auf einer Honda 600 Kubik. Mein Sohn, was birgst du so bang deine Sicht? Siehst Vater du den Erlkönig nicht? Den Erl mit seinem fiesen Gesicht? Mein Sohn, ich sehe noch nicht. Mein Vater, er brettert heran aus seiner Yamaha. Gib Gas doch, oh Mann, sonst kommt er bald näher, sonst holt er uns ein und nervt mich mit seinem Gelaber das Schwein. Du liebes Kind, komm geh mit mir, gar schöne Spiele spiel ich mit dir. Sei ruhig, bleib ruhig, mein Kind, das merkt euch ein Blinder, der Erlkönig spinnt.
Er sagt's aber dauernd, nun bleib mir nur cool. Ich weiß es schon länger, der Erl, der ist schwul. Mein Vater, und siehst du nicht dort, noch andere Homos am düsteren Ort. Mein Sohn, ich sehe nur Schatten dort drüben, und hab keinen Schiss vor den windigen Typen. Ich bin ja dabei, da traut er sich wenig, mit meinem Gesuchse, der blöde Erlkönig. Mein Vater, jetzt schiebt er sich vor, es quietschten die Reifen, es rührt der Motor. Und jetzt, auweia, jetzt grapscht er mich an. Ich glaube, er hat mir was Gemeines getan. Dem Vater grauset, er gibt richtig viel Gas. Halt dich fest, mein Sohn, sonst passiert dir was. Er erreicht die Mühe seine Villa am Meer, doch hinter ihm der Sitz war leer.